Ich habe ganz passend zu dieser Veranstaltung mir eine Zeit lang Gedanken darüber gemacht, über Wortmonster oder allerlei Monster, die mich so in meinem Leben begleiten. Vor allem so in der Quarantäne, wenn man zu Hause rumsitzen muss oder im Lockdown. Und da ist mir dann die Abstandsanaconda begegnet oder die Putzpython. Aber die hat sich ganz schnell wieder verzogen, weil sie gemerkt hat, dass ich das alles gar nicht so gut finde. Und ein Monster, das mich wahrscheinlich mein ganzes Leben lang begleiten wird, ist das Morgenmufflon. Ich weiß nicht, vielleicht kennt das jemand von euch auch. Das sieht ungefähr so aus wie dieses Wortmonster hier, das Maskottchen, so strubbelig und griesgrämig. Ja. Und ja, das ist stets an meiner Seite, denn ich arbeite sehr gerne nachts und habe zwei Kinder, die morgens ganz früh klingeln. Und das lässt sich schwer vereinen. Deswegen Morgenmufflon. Ich möchte es euch gern vorstellen. Morgenmufflon reckt sich und streckt sich. Diese Aufsteherei schon am Morgen, entsetzlich. Alles zieht, alles gähnt, alles drückt. Der Kopf dröhnt und es rödelt wie verrückt. Denn es quatscht und es matscht in der Birne. Nicht auf Zack, diese Mufflon-Gehirne. Alles Mut, alles Mät, immer zu, bist du zu spät. Schwere Arme, schwere Beine. Morgen Mufflon sehr alleine. Denn um es rum schreit alles, ja, der neue Tag ist wieder da. Morgen Mufflon knufft sein Kissen. Denn er wird es schwer vermissen. Verlässt das Bett, macht sich Espresso, fährt langsam hoch auf Tagesstress-Flow, verwirft gleich wieder alle Pläne, kämmt sich konform zur Quarantäne, nicht die Mufflon-Strubbelmähne und putzt sich nicht die Mufflon-Müffelzähne. Denn ob es aufstehen mag, juckt eh kein Schwein. So wird es trotzig heute und auch morgen Mufflon sein. Danke. Ja, die beiden, die so ein bisschen schuld daran sind, dass das morgen Mufflon stetige Begleiter ist, das sind meine beiden Kinder, die sind 5 und 10. Und als das Größere geboren ist, habe ich ihr ein Gedicht geschrieben, ein Poem. Sie ist, wie gesagt, 10, noch findet sie es nicht peinlich. Es dauert nicht mehr lang. Und weil ich finde, dass Babys ganz schön Gangster sind, man sieht sie nicht gleich an, aber ist das ja so eine Art Gangster-Rap geworden. Ich verwende Begriffe, die ihr zu Hause nicht verwenden sollt. Ich darf das, ich bin Künstlerin. Baby, du bist das neue U in meiner Buchstabensuppe. Deine Moves sind so tight, du warst die Zuckerpuppe in der Bauchtanztruppe. Doch jetzt bist du raus und wir sind deine Crew. Baby, ich dachte, ich sei chillig, doch du bist Chiller. Verschläfst den ganzen Tag und nachts machst du Party. Dein Shit ist Killer, ein derber Windelfiller und geht manch nicht wirklich deep. Ich hab dich trotzdem lieb, denn Baby, du bist ein echter Clou. Deine fetten Skills sind Klammern und Saugen und mit diesen Hammeraugen kriegst du alles, was du willst. Du gibst den Beat vor, denn du bist der Master und im größten Desaster schenkst du mir ein Smile. Baby, du hast Style. Ja, diese Gangster-Babys essen gerne Dinge, sehr viel, auch mir manchmal die Haare vom Kopf, aber bevorzugt essen sie Gummibärchen. Ja, und ich habe diesem Lebensmittel deswegen auch ein Poem gewidmet. Ich muss kurz eine Umfrage starten. Wer im Raum gerne Gummibärchen isst, sagt mal kurz Boing. Okay, das klang jetzt wie diese Gummischlangen. Und wer im Raum nicht gerne Gummibärchen isst, sagt jetzt bitte Urgh. Okay, das ist, ich glaube, die Gummibärchen-Liebhaberinnen und Liebhaber sind in der Überzahl. Aber auch für die anderen ist was dabei in dem Text. Ihr werdet das vielleicht alles fühlen. Das Gedicht heißt Süßwaren mit Gefühl oder Süßwaren mit Gefühl. Das wird jetzt sehr pathetisch. Ich wär nicht gern ein Gummibär, denn die trifft's häufig doppelt schwer. Erst eingepfercht mit den Kumpanen in viel zu engen Plastikplanen, dann in Rucksack oder Arbeitstasche, gedisst von einer Wasserflasche, zerknautscht bis zur Unkenntlichkeit, bevor man sie zum Fraß befreit. Ob grünes, gelbes oder rotes, im Angesicht des nahen Todes, man höre und man staune, vergeht selbst Lachgummis die Laune. Es bleibt dem Bärchen, so erbost, nur ein erbärmlich letzter Trost, sich seinem zähen Schicksal fügen und zentnerschwer im Magen liegen.
Ja, das war's mit den Gummibärchen. Und abschließen möchte ich mit einem letzten Gedicht. Ich mache mir gern Gedanken nicht nur über die Existenz von Gummibärchen, sondern auch über die Existenz von Echsen, speziell Bartagamen. Wissen alle, was eine Bartagame ist? Ja? Ja? Oh, ich habe einmal Nein gehört, für diese Person muss ich es erklären. Also Bartagamen, ich will es erklären. Bartagamen sind Echsen, die haben so Stacheln und Lappen im Gesicht und deswegen haben zoologische Menschen beschlossen, dieses Tier nennen wir Bartagame, weil es aussieht, als hätte es einen Bart. Es hat aber keiner die Bartagame gefragt, wie sie das findet, dass sie einfach so heißt, obwohl sie keinen Bart hat. Das ist sehr komplex, kompliziert. Ich habe mich mal da in die Bartagame hineinversetzt und aus der Perspektive von diesem armen Tier überlegt, wie sie sich fühlt mit diesem Namen. Entstanden ist der folgende Text und weil die Bartagame ein Reptil ist, vergreife ich mich an diesem Genre. Wenn ihr den Text nicht versteht, ist gar nicht schlimm. Einfach mitgrooven. Bartagame ist mein Name, Bartagame ist mein Name. Meine Art fällt aus dem Rahmen, weil wir Bart im Namen tragen, aber gar kein Bart haben. Ganz schön hart als Bartagame, ohne Haar trotz Bart im Namen, weil so oft schon Fragen kamen, ob wir uns als Bartagame für den Namen denn nicht schämen, wie wir auf den Namen kämen, soll doch alles voll gelogen und schon lange aufgeflogen. Bart sei mehr so Kammanlage wie beim Hahn oder Varan und dem Kind von Pelikanen. Also stellt sich jetzt die Frage, in den sauren Apfel beißen und dann Kammagame heißen? Bartagame sagt, ich weiß nicht, Bartagame mag den Scheiß nicht. Bartagame heißt jetzt Carmen, Carmen Bartagame. Amen. Vielen Dank.